Schnarcht dein Partner oder Partnerin und du kriegst nachts absolut die Krise, dann brauchst du bzw. er oder sie das Nitronic AI Anti-Schnarchkissen. Und wenn du dich jetzt fragst, wie soll das denn funktionieren? Es ist total simpel, aber auch total genial. Erstmal müssen wir das Kissen mit dem USB-C-Kabel aus dem Lieferumfang mit dem Strom verbinden. Im Anschluss verbindet man es über die App mit dem WLAN. Um zu erkennen, ob jemand schnarcht, nutzt das Kissen das Mikrofon vom Handy. In dem Kissen sind insgesamt 6 Luftkammern und durch Sensoren kann es erkennen, auf welchen Luftkammern der Kopf liegt. Wird also ein Schnarchen erkannt, werden die entsprechenden Luftpolster ganz vorsichtig und behutsam ein Stück aufgeblasen und so der Kopf ein Stück nach links oder rechts geschoben. Damit die Person, ohne dass sie wach wird, einfach wieder aufhört zu schnarchen. Der Luftkompressor ist dabei im Prinzip unhörbar. Selbst mit dem Kopf auf dem Kissen hört man ihn nur ganz leicht. Wach wird man davon auf keinen Fall.